Hallo bei Bauen und Renovieren. 2 Kaminanlagen? Ja und nein. Denn diese Feuerstelle hier wurde einfach nur umgestaltet und sieht jetzt so aus. Nicht mehr rund, sondern quadratisch, nicht mehr zergliedert, sondern kompakt, nicht mehr befliest, sondern stylisch gespachtelt. Nach der baulichen Veränderung ging es vor allem um die Gestaltung mit speziellen Spachtelprodukten. Zuerst wurde der erneuerte Putz mit einem Quarzgrund vorbehandelt. Und dann schon die erste Besonderheit: der Auftrag der anthrazitfarbenen Grundspachtel. Diese wird mit einer Venezianerkelle dünn aufgezogen, ineinander verzogen und dann gut angepresst, verdichtet und geglättet. Auch beim zweiten Auftrag nass in nass immer gut andrücken und zum Schluss von oben nach unten durchziehen. Durchziehen dann auch beim nächsten Schritt. Jetzt wird die trockene Fläche mit der leicht schrägen Kellenkante scharf abgezogen. Auch die schmalen Seiten des vorstehenden Frontquadrats wurden so bearbeitet. So, und was nun folgt, ist schon genial. Patina schwarze Olive nennt sich diese Oberflächenveredelung. Sie bringt den metallischen Glanz auf die Fläche. Und zwar durch festes Andrücken und Glätten. Nächstes Highlight. Mit einem Rostspachtel und einer Aktivatorflüssigkeit wird eine Masse erzeugt, die später echten Rost auf die Fläche bringt. Das Material wird mit der Kelle nach Belieben aufgetupft, batzenweise verrieben oder mit der Kellenkante aufgestrichen. Unser Malermeister hat das natürlich perfekt drauf. Immer wieder das Gesamtbild im Auge haben und eventuell nachbessern. Hier hat man sich für eine vertikale Orientierung der Rostapplikationen entschieden. Ja, und mit dem Aktivator kann man auch noch zusätzlich das Rosten intensivieren. Nach 10 Minuten erscheinen schon die ersten Spuren. Zweiter Gestaltungsgang. Jetzt soll ein Kalk-Marmorspachtel die verbleibenden Flächen der Kaminanlage zieren. Mit seinem Perlgrau hebt er sich dezent vom schwarzen Quadrat ab. Er wird dünn aufgezogen und volldeckend auf den Restflächen verarbeitet und immer wieder nachgeglättet. Dann im noch leicht feuchten Zustand die Flächen scharf abziehen. So holt man die Glimmeranteile nach vorne und glättet dabei die Oberfläche. Dann folgt noch das Polieren. Mit einer sauberen Kelle geht man kreisförmig über die Flächen, verdichtet und erzeugt so den gewünschten partiellen Glanz. Mal mehr, mal weniger. Hier im Detail die beiden gestalteten Flächen nebeneinander. Welch künstlerische Arbeit! Letzter Schritt: der Oberflächenschutz. Gerade an einem Kamin mit Ruß und Staub ist das sehr sinnvoll. Während beim rostigen Frontquadrat ein Lack aufgerollt wird, kommt an den restlichen Flächen eine Imprägnierung zum Einsatz, aufgetragen mit einem Modler,
einem breiten Feinschichtpinsel. Beim Auftrag dunkeln die Flächen ein, werden dann aber wieder heller. Das erste Feuer im neuen, alten Kamin. Na, sieht das nicht fantastisch aus? Der umgebaute und umgestylte Eckkamin mit seinen gespachtelten Flächen und der tollen Echtrostoptik. Das Frontquadrat sieht aus wie eine alte metallene Platte. Wirklich toll gemacht.